Die Folge hat mein liebes Ziel, ganz genau. Wunderte, wahren, winzig, kleine Sklaven, leitet lang ein Blumen, freu dich an der Schere, auch ein Unterlisierer. Doch die Waren kann man zu den Waffeln, und so an sich an das Lachen, und auch ein Kostmein, der selten Verliere. Doch die Pfarrer holt uns Wustlauch, muss mein Volk besetzt, wir hören noch auf! Dies ist ein verbrecht, nimm deinen Lauf, eben wo sie kein Stamm sein, sie wie ein Blumen, sie war wunderschön, komm, du einst noch, jetzt ist jede König, hau und rau, nimm sich doch... Gott, die Farbe kugelt uns gut drauf. Bloß mein Weibes setzt mir halber auf. Nimmst nicht nach was Pech, nimmst deinen Lauf in Moses 1. Graubig aus, was ich trinke mir bei ihm. Lieber und schön, doch fröhlich war's. Tritt sich jeden Schönen, hau'n uns Haaren. Tritt sich bei den Macht, wo es nicht schüttelt, du bist meins, du bist meins. Moses schaden seinen schlanken Körper, das hat er ihre Lust gefechtet. Jeden Morgen habe ich nur noch und lebt sich. Zack, die Jusche, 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 die Jusche. Hör auf zu Papa, das ist mit Unglück. Ja, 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 das ist mit Unglück. Aber was uns fällt, sind die Dinge, die er träumt und was er uns davon erzählt. Es fragte meine Gabel, komm, so stolz im Feld entpor. Eure Gaben, alle Elf, verneigten sich davor. Meine war ein Meisterwerk aus Träumen, Zorn und Stein. Eure waren die Fisch und ihr etwas klein. Ja, das ist mit Unglück. Nein, das ist mit Unglück. Und was dich ist mit Unglück. Und was Christus, ich habe das, was blüht, ein Buch in der Welt. Wir schaffen es und schlose Rufe, die Träume aus der Welt. Als sah die Trenn, sterne ich die Sonne und den Mond. Verneigend sich von meinem Stern, das war ich nicht gerund. Will ich denn da aus der See, gehöre uns als ihr, ein wichtiges Regierungsamt, ein Postchef oder kein Gehirn. Wie tut das dies, ihr Spitzkorn ein, der unter Gäntern ist? Die Träume unseres Lebens sind ein großer Traumist. Doch ist er nicht nur taglos, er ist ganz schön, der ist ein. Denn wir sind immer in den Arm, und er ist ganz allein. So wir doch träumen, noch und noch, es wird nicht sein, was nicht sein kann. Wir hoffen auch, wir glauben dann, fast aber, wenn aber noch. Wir hoffen auch, wir sind so sonnenklar, die schwingt, schwingt an der Wand. So, der fängt uns alle an, wir sind immer fällig da. Und wo und wie das überwacht, der uns noch keinen Zweck, und eines ist uns völlig klar. Wir teuren, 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 wir teuren Fette Jahre, stolz, feuchige Stolentor Ein Bauernstraum, es bleibt kaum Raum zu lagen euren Überstoß Löff der Mann, eröffnet sich der Zubeweg Übernacht verletzt, er grübt in seine Schichtesungers Hand Sie wirkt als Schatz, und plötzlich ist sie sich Ebenherrlich sie begann, wo um ihr die Wege wagt Was ihr nachts in Träumen müttert, was ihr nachts in Träumen zu verdracht Ihr habt sich das Tod bedacht, was euch unangreifend macht Zusehen man sich durch die Wunschführe, die wir langen Sachen führen Doch wer könnte das wohl sein, ich weiß es nicht Wir sind seit zwölf Stunden auf der Bühne Und so sehen die Frauen aus, sie lächeln noch Sie wissen, am Montag geht es noch fünf Tage Schaut mal, wie fit sie sind Das ist Einsatz Vor 15 Stunden ist der Mann von dieser Frau Einmal aus dem Haus, sie sitzt immer noch da Und fragt sich, wann kommt mein Mann endlich heim Seit Monaten habe ich nichts von ihm, nur für das Musical Also Andrew Lloyd Webber, wenn ich dir den DVD zuschicke Hoffentlich denkst du an mich Das ist einer von diesen Sänger, der einfach zu faul ist zu Hause gehen Mag nicht mehr, ausgelaugt Zehn einen, der einfach in 30 Sekunden getanzt hat Und dann, Blazy sagt, einfach wunderbar gewesen Das sind meine Tochter Man sieht dann, dass der Blazy noch mehr kann Also er kann noch sehr gute Sachen machen Und dann noch zwei Zwillinge, wir glauben es fast nicht Das ist Simon Und das ist Simon Die Choreos gemacht hat Wir sagen dich auch, aber ich glaube, das ist ein Gerücht Ich muss schauen, ich sehe sie immer bei dir Und dann habe ich es schon verpasst Die zwei Frauen haben vor einer Stunde gesagt, sie wollen nach Hause Also sie mögen immer aufstehen Sie sind so kaputt Seit dem Morgen am 6 Uhr sind sie am Tanzen Und mögen doch eigentlich noch, jetzt gehen sie am Abend noch noch ein Disco in Ausgang Naja Das nennt sich Gruppenmassage In der heutigen Wirtschaftslage sehr, sehr günstig Einmal zahlen, sechs können runter sitzen Die Vorderste hat es am schönsten Jetzt müsst ihr einfach hier im Kreis sitzen, dann hat jeder etwas davon Hoi Hoi So, so Ich prüge jetzt nicht, was ihr zwei da rein macht Ja Da, der wollte ich jetzt nicht raus schleichen Jetzt hoffe ich, dass er einfach keine Freundin hat Sonst fällt dann das auf Beim Zusatzmaterial Ja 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 Ja